Sherry Cola kennen die meisten als Getränk. Jetzt hat sie es auch unter die Haartrends geschafft. Nicht zuletzt dank Sängerin Dua Lipa, die zeigt, wie cool die Farbe aussieht. Die Basis ist schwarz oder dunkelbraun mit roten und violetten Nuancen. Passende Kolorationen gibt es in Drogerien und online. Doch Achtung, Sherry Coke Hair ist ziemlich dunkel. Für helle Haartypen bedeutet das eine drastische Veränderung. Teste deshalb vorher online mit Filtern oder Haarfarbengeneratoren oder konsultiere eine Fachperson. Ein Friseur bzw. eine Friseurin weiß am besten, welche Rotnuance zu deinem Hautunterton passt. Ist der richtige Farbton gefunden, braucht das Haar besondere Pflege. Denn Rotpigmente waschen sich schnell aus. Verwende deshalb spezielle Shampoos und Conditioner für gefärbtes Haar.